So, was ist denn hier schon wieder los? Sonic hat schon wieder ein riesengroßes Loch gebuddelt. Hat sich schon wieder meinen Spaten ausgeliehen. Ich weiß schon wieder ja nicht, was hier los ist. Ja, da ist irgendwie so ein Schild drin. Mal schauen. Ein Schild ist da drin. Ja. Mal sehen, was drauf steht. Ja. Es kommt. Alter, wie groß ist denn das? Ich dachte, das wäre jetzt das Ende, aber es geht noch ganz lang runter. So wie das andere Schild, was ich mal gefunden habe. Das ist bestimmt ein Durchfahrtsverbotsschild da mit dem weißen Streifen. Aber warum ist es denn viereckig? Versteht mir ganz. Da steht bestimmt irgendwas Cooles drauf. Oder auch nicht. Leidet ja auch dabei. Das Schild. Genau. Das arme Schild. Altes Holz, was sie heute geschmissen haben. So tief ist das ganze Grabending hier. Ja. Für ein Schild. Hier ist was durchgewachsen. Ja, es ist ein Schild mit vielen Löchern drin auf jeden Fall. Oh, ich glaube, jetzt kommt. Ja. Ich hab's. So. Was ist denn du? Ich hol mal eine Bürste. Tolles Schild. Mit Löcher. Ja, was sagst du zu dem Schild? Das ist schön, nimmst du mit nach Hause. Ich sage zu dem Schild, dass das sehr interessant ist. Ich werde es aber nicht mitnehmen. Aber vielleicht wisst ihr ja, um was für ein Schild es sich handelt. Vielleicht habt ihr das schon mal gesehen hier. Das ist irgendwie ein weißer Strich, da ist ein weißer Strich. Und da, oh, und irgendwas war hier mal in der Mitte. Und hier oben steht was. Das versuchen wir mal zu zeigen. Ja, jetzt andersrum. Ich muss mal von der anderen Seite rumfilmen. Moment. Ihr könnt auch umdrehen. Ja, ich werde mal hier. Ja. Also ich würde sagen, das muss einmal gedreht werden. Du musst es immer. Warte mal. Mach einmal so. Ja. Da könnte stehen, dass das ein N ist und das ein G. Wie Mung am Ende oder so. Nee, das muss mit. Das ist eindeutig McDonald's. Das ist ein McDonald's-Logo, genau, stimmt. Jetzt drehen wir es nochmal um. Auf jeden Fall irgendwo. Also ich sehe Papa, November, Oscar, Whisky, Whisky. Das sehe ich jetzt hier. PNOWW. Ja, schreibt drin, wenn ihr es wisst. Wir müssen es rausfinden, was für ein Schild das ist. Was da drauf stand, wofür es gut war. Und warum da so viele Löcher drin waren. Das war rangelagert und zwar am Holz. Ja. Oder sowas. Hat ja so ein Praktikant angebracht. Der hat wahrscheinlich überall Löcher drin, den ballert da. Siehst du das nicht? Hier war ein Holzbrett, hier war ein Holzbrett, da. Die Linie siehst du doch. Und dann auch Ja, vielleicht von der Kiste der Boden oder irgendwas. Wir Aussparung. wissen es nicht. Oben ist Aussparung, unten Aussparung. Naja, gut. So viel dazu. Die haben noch ganz viele interessante Sachen rausgeholt. Flaschen, die ganz tief unten waren. Das ist auf jeden Fall alt. Richtig alte Bierflaschen. Komische Porzellansachen. Was ist das hier? Ich habe keine Ahnung. Nehme ich auf jeden Fall mit. Sehr interessant. Kleine Dinger. Und was gerade noch kam, auch sehr interessant. Das lag jetzt hier in der Nähe vom Loch nebendran. Zahlen. Also Schablonen. Ich denke auch, dass das aus der Zeit des Dritten Reiches ist. Vielleicht sogar militärisch von der Wehrmacht. Vielleicht haben sie damit die Kisten mit Zahlen versehen, besprüht. Ich weiß es nicht genau. Vielleicht wisst ihr es. Dann schreibt es in die Kommentare rein.
Und denkt immer dran, immer fleißig Kommentare schreiben. Das boostet das Video. Ich zeige noch mehr, da ist noch mehr rausgekommen. Da haben wir noch wieder sowas. Das ist Entgiftungssalbe. Inzwischen wissen wir. Vergiftungssalbe. Hautentgiftungssalbe. Und da steht auch natürlich wieder 1909. Hey, wirst du hier aggressiv oder was? Ja, du bist von da gekommen auf jeden Fall. Da steht was anderes drauf. Hier steht 1944 drauf, auf der Entgiftungssalbe. Auch mal was Schönes. Die anderen waren ja von 1939. Dann haben wir hier von einer Zahnbürste ein Teil. Ein Stück von einer Zahnbürste. Hoch Wehrmacht. Ja, ein Bakelitdeckel, ein runder. Und Deckel. So mit 2 Xen drauf. Und was ganz Komisches. Interessant, interessant. Wir sind immer noch an dem Loch und haben hier so ein bisschen rumgegraben. Und da kommt jetzt was zum Vorschein. Vielleicht kann der eine oder andere der schon erkennen. Ich erkennt auf jeden Fall. Bin mir jetzt so hundertprozentig sicher, was das ist. Es ist ein Koppelschuh vom Wehrmachtsbajonett. Von hinten gesehen. Hier ist oben, da ist unten. Wenn ich hier so ein bisschen kratze, ist da auch Eisen. Kann also sein, dass sogar noch das Bajonett drin ist. Wir werden das jetzt ausgraben. Alex filmt einfach mal weiter und ich grabe. Und beleuchte, genau. Der wird mal vorsichtig ausgraben ringsrum. Und dann hoffe ich doch tatsächlich, dass das Bajo noch drin ist. Das wäre natürlich der Wahnsinn. Wäre natürlich nicht schlecht, ja. Da hast du recht. Wäre mal ein schöner Fund. Aber wenn ich hier fühle, da ist, also einen Griff fühle ich jetzt schon mal nicht. Da kamen ja auch die ganze Zeit irgendwelche Hülsen hier am Rand. Aber dennoch ist es eine schöne Tasche, die man auch noch eventuell erhalten kann. Na klar. Mit Ballistol hat sich schon bewegt so ein bisschen gerade. Da kommt auch alte Schrottmunition raus, die gleich zerbricht. Ja. Und das könnte natürlich auch dieses Eisen sein dort. Aber wir werden auf jeden Fall immer noch weiter graben. Selbst wenn da jetzt kein Bajonett drin ist. In dem Koppelschuh. Ich will ihn aber echt vorsichtig rausholen, weil habe ich noch nie in dem Zustand gefunden und möchte natürlich den gut erhalten. Glas ist da auch noch. Ein anderes Schnulli-Zeug. Also hier liegt alles voll. Hier können wir noch tagelang dran graben. Wir haben uns richtig Mühe gegeben hier. Lochtechnisch hier mal auszugraben. Ja, da ist es. Ja, eine schöne Pimpe in der Tasche. Schade. Aber da sind ja auch immer irgendwo Stempel dran. Vielleicht können wir gleich noch ein bisschen bürsten und angucken. Ist noch was? Wo ist das denn hin? Das ist gar nicht davon. Weiter, da ist noch mehr. Doch nicht abreißen. Ja, keine Ahnung, von was der Gurt ist. Da müssen wir gleich noch mal ein bisschen graben. Vielleicht vom Y-Riemen. Geht immer weiter. Oh, scheiße. Leider kaputt gegangen. Na gut, wir werden aber erstmal die Kamera ausmachen, weitergraben. Mal schauen, was noch da rauskommt. Das geht auf jeden Fall noch weiter, dieses Lederstück. Dann melden wir uns wieder. Alle grillen sich hier Würstchen. Hier geht es um die Wurst. Sie wird schwarz. Muss hier auch ein bisschen drehen. Die läuft schon aus, die Wurst. Die ist bestimmt heiß.
Zeig mal her. Alter, Das müssen wir zeigen. Was soll denn das da? Ja, ist eine Schwarzwurst. Aua. Die sind immer noch frisch, wa? Oh. Ja, die haben noch Knospen dran. So, jetzt erzählt doch mal in eine Geschichte hier. Lecker. Ich würde ja sagen, die ist perfekt. Ja. Schön warm. Zu essen. No? Oh, richtig. Brötchen Genau, auch, ne? Ja. Den Stefan kann man auch gönnen. Ist doch nichts dran. Ja. Tief in den Wald gehen, da ist da überhaupt kein. Alex ist auf jeden Fall ein Genießer. Ja? Wenn der Alex ist, dann schweigt er. Die ist so drin. Fritz Meinecke, das ist Fritz Meinecke, ja. Fritz Meinecke darf überall auf der ganzen Welt Feuer machen. Das ist Fritz Meinecke, das ist Fritz Meinecke, Wer ist Fritz Meinecke? das ist Fritz Meinecke. Scheiße. Mann, Fritz, ey. Wo sind denn die Pizzadinger? In meinem Rucksack. Ich mag jetzt spontan mit der Wurst. Ja, die wird nicht weggehauen. Nee, die will ich jetzt abreiben mit einem Taschentuch. Wirken halt dann. Sag mal, wenn sie. Aber der Grip wieder mal. Ey, Fritze, Alter. Jetzt mit Wasser abspülen die Wurst. Naja. Ja, den Rest kannst du abreiben. Genau, Und dann spülst du nochmal ab. direkt rein in den Magen. Aber wie spüle ich jetzt die Wurst auf? So oder andersrum? Die sieht doch sehr schick Also aus. ist hier irgendwo. Mit halbe Dinger noch gespült. Ja, und immer schön drehen. Halbe Wurst, das stimmt, hast du recht, kann ich nachbrechen. Vor allem die Glut ist eigentlich auch das, was am geilsten bräunt. Ja, wenn erstmal ordentlich Glut da ist, ne? Das reicht.
kannst ja mal barfuß drüber laufen. So groß ist ein Fisch. Fisch wäre auch nicht schlecht, aber das ist immer eine Sauerei. Das klebt immer so. Stockbrot musst du Teig machen. Ja, hatte ich auch überlegt, ja. Haben wir ja auch schon gemacht letzten Sommer. Mal. Haben wir letztens im Sommer gemacht, haben wir bemerkt, dass das ziemlich lange dauert, bis das richtig schön fertig ist. Echt? Ja, Stockbrot? das hat voll ewig gedauert. Da ist die Wurst ist 5-mal schneller fertig. Stockbrot, so nennen doch die Holländer irgendwelche Franzosen. Stockbrot. Ja, guck mal. Ist noch eine Wurst da? Achso, er hat auch noch Würste mit. Cool. Pinasse. Ja, lass mal eine Krakauer für Stefan. Rindfisch. Irgendwie ist gerade ein bisschen klein alles. Ja, ein bisschen mehr machen wir, also ein bisschen mehr wird hier. Das ist ja ein bisschen wärmer hier oben. Guck mal, jetzt fängt es richtig an zu brutzeln hier. Ich hätte gedacht, hier kommen eigentlich ein paar Münzen so. Das ist der Signal der, ne? Aber bestimmt doch schon abgesammelt. Vielleicht, ja, oder so. Den Wald, Alter, das zeigt da jeden an, der den sieht. Ja. Die BG abgelaufen. Wenn jemand Auto langfahren würde, so, ja, geil. Vielleicht auch näher an der. Alter, sieht aus mit so schwarz an der Endstelle. Läuft immer noch mit Lampe, ja. Boah, ist die fettig, Alter, die Wurst. Was ist los? Lumberjack. Woher kennst du das Lied eigentlich? Das sind 2 verschiedene Versionen. Monty Python, glaube ich, war gewesen. Achso. So. Wollen wir ein bisschen Holz draufpacken, wa? Zeit für ein Bierchen, ne? Noch nicht. Wollen wir ein bisschen Holz draufpacken, wa? Ja, hier. Das, was hier am Rand liegt, das zum Beispiel können wir wieder packen. Alex, wenn du deine Wurst noch weiter darin hältst, Ja, ist die gleich ganz schwarz. ist schon schwarz, ja. Ja. Hier geht durch. Ja, Warum an nicht der anderen Matschig Seite- ist, Alter. ja, an der anderen Seite ist ja nicht warm hier richtig da. Du musst die seitlich reinhängen und drehen. Das ist vorne völlig verkohlt und verrußt. Mhm. So, ab nach Hause reicht. So, ich tue sofort Feuer aus. Schmeckt. Aber schön ist es hier. Ja. Vögeln und so. Ja. Du filmst schon wieder. Ich filme ja.
warm ist das hier. Hm. Das ist aber was Nasse drauf gelegt. Ein bisschen, ja. Da sind wieder 2 Funde entstanden. Einmal hier so eine Pfeife. Sehr interessantes altes Stück. Zeig mal. Flammenwerfer. Flammenwerfer? Ja. Könnte auch Feuerwelle-Schlauch sein. Nee, auf jeden Fall das war da drin. Ach, das hier hat da drin. Siehst du, das passt.